Hallo und herzlich willkommen auf Veras Blockflötenkanal. Heute möchte ich euch 10 Tipps geben zu leichterem Üben auf der Blockflöte. Falls ihr mich noch nicht kennt, mein Name ist Vera Petri und ich gebe euch Tipps zu besserem und schönerem Blockflötenspiel. Ja, heute soll es mal wieder um das Thema Üben gehen. Und zwar, wie ihr euer Üben leichter und effektiver machen könnt, wenn ihr ein Stück habt, in dem sich schwierige Stellen befinden, die ihr nicht einfach so vom Blatt wegspielen könnt oder die ihr schwierig findet, auch wenn ihr das Stück schon kennt. Und das kann natürlich bei jedem eurer Stücke vorkommen. Und gerade wenn man ein bestimmtes Lieblingsstück hat, ist es natürlich schön, wenn man das komplett ohne Fehler spielen kann. Mein erster Tipp klingt erstmal selbstverständlich, nämlich greift euch die schwierige Stelle extra raus und übt die isoliert von dem Rest. Meine Erfahrung mit vielen Blockflötenschülerinnen und Schülern hat gezeigt und zeigt immer wieder, dass viele Spielerinnen und Spieler da doch nicht die Geduld haben, sich die einzelne Stelle rauszugreifen, wollen erstmal das ganze Stück spielen und dann sich vornehmen, okay, irgendwann übe ich diese Stelle nochmal extra oder die müsste ich eigentlich nochmal extra üben. Und wenn ihr dann stattdessen immer nur das ganze Stück durchspielt und über die Stelle irgendwie drüber huscht, dann habt ihr nicht nur wirklich effektiv an der Stelle was verbessert, sondern ihr habt noch zusätzliche Energie verbraucht, dadurch, dass ihr nochmal viele Noten gespielt habt. Und ihr habt sogar, darauf komme ich nachher noch, eurem Gehirn eingeprägt, so huschig soll die Stelle klingen. Deshalb ist es ganz wichtig, dass ihr genau guckt, welche Stelle ist schwierig und die übt ihr auf jeden Fall einzeln. Dann achtet mal drauf, das ist mein zweiter Tipp, dass ihr immer alles, was ihr spielt, direkt mit einem guten Klang spielt. Also das ist mir schon sehr häufig begegnet, dass Schülerinnen und Schüler eine Stelle erstmal ausprobieren wollen oder sogar ein ganzes Stück erstmal ausprobieren wollen und dann mit ihrem Klang, mit ihrer Lautstärke so ein bisschen auf Sparflamme fahren. Und das hat 2 negative Nebeneffekte, nämlich erstens klingt es verstimmt, denn wenn man einfach leiser bläst auf der Blockflöte, ist man prompt auch tiefer und dann stimmt es nicht mehr. Und das Zweite, was eigentlich noch schwerwiegender ist, in dem Fall, wenn ihr eine Stelle üben möchtet, ist, dass ihr durch euren wackeligen, vorsichtigen, ängstlichen Klang beim Ausprobieren auch so eine Wechselwirkung bekommt. Das klingt dann schon nicht gut, dann wird man selbst unsicher dadurch und prompt macht man mehr Fehler, als man eigentlich müsste. Das ist quasi schon so ein bisschen vorprogrammiert, wenn ich so vorsichtig eine Stelle probiere. Dass ich dann auch schon zum Scheitern verurteilt bin. Das entsteht oft aus der Befürchtung heraus, dass man ja jetzt die Fehler hört. Also für sich selbst zu Hause vielleicht sogar, aber im Unterricht passiert das oft, dass Schüler vorsichtig spielen,
weil sie sagen, ja, ich muss erstmal die Stelle probieren und wenn man dann nachfragt, dann ist es wirklich oft irgendwie so ein eigentlich unlogischer Gedanke, dass man dann die Fehler nicht so sehr hört. Dabei fallen sie sogar noch mehr auf, denn wenn ich jetzt zum Beispiel zusammenspiele mit einem Cembalo und ich blase zu leise, dann klingt es ja auch noch verstimmt. Also versucht immer, jeden Ton, den ihr spielt, mit gutem Klang zu spielen. So, und der dritte Tipp, der hat damit zu tun, mit dem, was ich eben schon erwähnt habe, nämlich mit eurem Gehirn und was da gespeichert wird. Es ist nämlich so, dass ihr natürlich alles speichert, was ihr spielt. Und ganz doof gesagt, jetzt eurem Gehirn ist es egal, ob ihr Fehler eintrainiert oder richtige Töne. Und nur ihr könnt das unterscheiden. Und da gibt es eine ziemlich strenge Methode, fiese Methode, die aber gut funktioniert. Also ihr nehmt euch zum Beispiel 3 Stifte oder 3 andere Gegenstände und wenn ihr die Stelle ohne Fehler gespielt habt, dann darf ein Stift auf die andere Seite, so als Belohnung quasi. Aber es ist auch wichtig, dass ihr diese Handlung zwischendrin ausführt. Dass ihr also nicht denkt, okay, einmal habe ich es geschafft, ja, ich muss 3-mal schaffen, sondern wirklich etwas tun. Ihr könnt auch, wenn es einmal geklappt hat, kurz weggehen von eurem Platz und irgendwas anderes tun und das muss 3-mal geschehen. Also ob ihr jetzt einen Gegenstand rüberlegt oder ihr tut was anderes und dann spielt ihr es nochmal und wenn es dann wieder klappt, bekommt ihr noch einen Stift. Ziel ist natürlich, dass ihr alle 3 bekommt, aber wenn es irgendwo zwischendrin schief geht, müssen alle wieder auf die andere Seite und dann geht es von vorne. Und der Vorteil ist, dass ihr dabei fast nur richtige Versionen spielen werdet, allein schon, weil das so nervig werden kann, dass man Fehler wirklich vermeiden möchte. Man hat also einen anderen Anreiz dann, um diese Fehler gar nicht erst zu machen. Ihr könnt das natürlich auch mit 5 oder 7 oder was weiß ich wie viel Gegenständen machen. Ich habe mal gehört, dass es im Gehirn so richtig eingespeichert ist, wenn man es 7-mal nacheinander richtig schafft. Und hier hängt natürlich auch alles ab von der Geschwindigkeit, in der ihr das macht. Klappt es nicht fehlerfrei, dann wart ihr einfach zu schnell. Mein 4. Tipp bezieht sich darauf, dass ihr nicht nur vom Kopf her denken solltet beim Üben, also wie sieht eine Stelle aus in den Noten, welche Töne sind das, wie gehen die Griffe, sondern auch mal fühlen in den Fingern, wie fühlen sich diese einzelnen Griffe an. Denn das passiert oft, dass jemand eine Stelle übt und probiert und weiß, da ist der Ton, da ist der Ton, man weiß blindlings, welche Griffe das sind, man hat die in den Fingern sozusagen. Aber man ist sich gar nicht bewusst, wie fühlen sich die einzelnen Griffwechsel an, sodass man das auch schneller auswendig spielen könnte. Wenn man da nur mit dem Kopf, nur in den Noten ist und nur am Denken und dieses Fühlen vergisst, dann ist es schwieriger, die Stelle richtig drauf zu kriegen. Weil dann hängt es immer davon ab, dass ich vom Kopf her weiß, der Ton und das auch noch womöglich sehen kann. Der 5. Tipp gehört eigentlich an erste Stelle, denn ihr solltet alles, was ihr spielt, mit guter Atemstütze spielen. Also auf die richtige Art vorher einatmen und nicht, weil ihr entweder das Stück neu probiert oder weil ihr die Stelle 30-mal übt, immer irgendwie blasen und sich nicht gut vorbereiten auf den Ton. Das hat natürlich zu tun mit Punkt 2, dem guten Klang. Und ich wollte das aber nicht gleich zu Anfang bringen, weil das hätte euch vielleicht abgeschreckt, so, oh, ich kann ja noch die Atemstütze gar nicht so richtig herstellen, also wird das nichts mit meinem Üben. Aber es ist trotzdem wichtig zu sagen, dass ihr eben alles, was ihr spielt, mit guter Atemstütze spielen solltet. Und daraus entsteht natürlich der schöne Klang. Punkt 6 hat auch sehr eng damit zu tun, nämlich eure Haltung. Passt auf, wenn ihr eine schwierige Stelle übt, also wenn ihr das schon richtig macht, dass ihr die Stelle einzeln übt, dass ihr nicht verkrampft seid, dass ihr eine gute Haltung habt, aufrecht genug, dass ihr möglichst locker seid, dass ihr eure Flöte hoch genug haltet und nicht so in den Noten klebt, dass ihr das alles vergesst.
Das ist nämlich wiederum auch mit unter anderem die Voraussetzung, dass ihr überhaupt eine gute Atemstütze herstellen könnt und wieder für den guten Klang wichtig. Der nächste Tipp hat zu tun mit eurer Artikulation. Versucht ein Stück immer differenziert zu artikulieren, auch wenn ihr es zum ersten Mal spielt. Also versucht gleich Abwechslung reinzubringen in die Artikulation. Und das wisst ihr ja vielleicht aus früheren Videos von mir, dass man bei Sprüngen zum Beispiel schärfer absetzt in der Regel und bei Tonschritten etwas weicher. Also da könnt ihr gleich mal gucken, was ist im Stück los, wie kann ich da gleich unterschiedliche Artikulationen reinbringen. Und vor allem bei der Stelle, die ihr einzeln übt, macht es euch das Leben viel leichter, weil ihr die Sprünge automatisch herauskristallisiert und deutlich artikuliert. Das spricht besser an und es wird auch logischer für euch, dass ihr diese Sprünge akzentuiert zum Beispiel und die Schritte etwas weicher anstoßt mit Dü und Tü. Also, dass ihr da gleich auch nicht denkt, ich spiele es jetzt erstmal durch und dann mache ich eine Artikulation, dann überlege ich mir, wo ich hart und weich anstoße, sondern versucht das genau wie den richtigen Klang von Anfang an zu integrieren. Und auch dann wird es viel schneller gehen, bis ihr die Stelle richtig gut könnt. Dann kommt mein 8. Tipp. Versucht über alle verschiedenen Kanäle zu lernen. Also über das Sehen, über das Fühlen, das habe ich ja vorhin schon erwähnt, der Finger, und über das Hören auch. Also spielt die schwierige Stelle natürlich von den Noten, aber versucht es auch mal auswendig. Wenn es eine zu große, komplizierte Stelle ist, müsst ihr die Stelle natürlich auseinandernehmen in ganz, ganz kleine Einheiten und versucht es dann mal auswendig, mal zu hören, wie die Stelle klingt und versucht auch mal zu fühlen, mit geschlossenen Augen mal die Stelle üben. Und ich habe über die Kanäle gesprochen, also das wäre jetzt quasi die Sinneswahrnehmung, aber mit Kanäle meine ich auch, dass ihr die Stelle versteht, aber auch empfindet, dass ihr auch hören könnt, okay, was sind das zum Beispiel für extreme Intervalle da? Und was passiert da genau? Wie hört sich das denn an? Was für eine Wirkung hat das? Tipp 9 hat auch mit Tipp 8 ganz viel zu tun. Analysiert mal die schwierige Stelle. Dazu habe ich ja schon öfters mal was erzählt in den Videos. Analysieren heißt einfach, dass ihr guckt, wie sieht diese Stelle aus? Warum genau ist die schwierig für mich? Welcher Griffwechsel genau fällt mir da schwer? Welcher Finger möchte nicht rechtzeitig nach oben gehen? Also es ist ja oft so, dass die Finger, die drauf fallen müssen bei einem Griffwechsel, rechtzeitig sind, aber die hoch müssen, wegen der Schwerkraft, einfach zu langsam sind. Und da könnt ihr mal genau analysieren, welcher Griffwechsel ist warum schwierig. Oder zum Beispiel, warum klingt die Stelle für mich unlogisch? Habe ich da vielleicht was ganz anderes erwartet, wie die Melodie gehen würde? Also immer dieses Warum hinterfragen, warum und was genau ist schwierig daran. Dann der 10. und letzte Tipp und der ist ganz allgemein für alles, was ihr neu lernt. Denn es ist so, das ist meine Erfahrung jedenfalls, ich weiß nicht, wie es euch geht, das müsst ihr mir dann mal schreiben. Wenn man was Neues lernt, dann geht oft was Altgewohntes plötzlich schief. Also das erlebe ich auch immer wieder bei Schülerinnen und Schülern, dass plötzlich die schwierige Stelle gut geübt klappt und dann eine ganz einfache andere Stelle nicht gut klappt.
und dann wie so eine Blockade kommt und die Schüler sich ärgern, was aber nicht nötig ist, denn es ist sozusagen auch hier vorprogrammiert, dass das passieren kann, ist aber gar nicht schlimm, denn das hängt nur zusammen mit der Konzentration, die ihr erstmal auf die extra schwierige Stelle hattet. Und wenn ihr am nächsten Tag wieder übt, wird sich das in Luft auflösen mit dieser Sache, die schief ging bei einer Stelle, wo es sonst immer klappt. Ihr müsst bloß dranbleiben. Ihr müsst konsequent eigentlich versuchen, ohne Fehler zu üben. Also denkt nochmal an die Stiftemethode und ihr müsst euch nicht ärgern, wenn jetzt andere Dinge zeitweise nicht klappen. Ja, das waren für heute meine 10 Tipps zu effektiverem und vielleicht etwas entspannterem Üben. Ich bin mal gespannt, was ihr dazu sagt und freue mich, wenn ihr dazu was in die Kommentare schreibt unter dem Video. Natürlich freue ich mich wie immer über einen Daumen hoch und ein Abo, falls ihr es noch nicht habt, könnt ihr auch hier unten drunter anklicken. Ja, und wenn ihr euer Blockflötenspiel insgesamt noch vertiefen wollt und wirklich grundsätzlich verbessern wollt, dann ist mein Online-Kurs vielleicht eine gute Idee für euch, den ich gerade am 30. Januar veröffentlicht habe. Und in diesem Videokurs mit viel Feedback auch von mir und mit viel Austausch mit den anderen Teilnehmern könnt ihr ganz grundsätzlich eure Atmung, eure Haltung, Artikulation und eure musikalische Gestaltung von Grund auf wirklich verbessern und weiterentwickeln. Und das geht nochmal viel, viel tiefer als meine Videos auf YouTube hier. Ja, also falls euch das interessiert, das ist auch im Infokasten verlinkt. Jetzt bedanke ich mich mal wieder fürs Zuhören und freue mich auf euch nächsten Freitag. Bis dann. Tschüss.